Okay, servus. Und ich bin zurück bei GTR. Und wir fahren wieder eine Runde. Und zwar ein Rennwochenende. Wie zuletzt auch. Und wir fahren wieder mit dem Focus, gell? Der war gar nicht so schlecht beim letzten Mal. Und den nemm ich nochmal. Und dann nehmen wir was anderes. Aber ich möchte ein anderes Modell. Wir haben den zuletzt gehabt, gell? Den von Momo Racing. Den haben wir gehabt. Jetzt nemm ich mal. Der ist auch nicht schlecht. Nemm ich den da, oder was? Der blau-gelbe da von Pirelli. Den nehmen wir. Okay, Strecke haben wir Zolder gehabt, gell? Wir waren in Belgien unterwegs und jetzt fahren wir in Zhuhai. Die nächste nehmen wir einfach. Und die befindet sich in China. Und die ist ein bisschen länger, 4,2 Kilometer. Die hat bloß 4 gehabt, etwas über 4 Kilometer. Nehmen wir die da. Die bin ich nämlich schon gefahren. Und hab schon ein bisschen trainiert. So, wir fahren 21 Minuten, ha? Langt das? Ah, mag ich nicht, ja, schön. Nehmen wir 19. 19 langt da. Und wir fahren diesmal um 18 Uhr abends. Letztes Mal sind wir um 6 in der Früh gefahren. Und da ist die Sonne aufgegangen. Diesmal geht die Sonne unter. Und wir sind live dabei. Okay, da sind wir jetzt. Und wir haben 12 Runden müssen wir fahren. Wir müssen 12 Runden fahren. Benzin, ja, das langt, sagt das. Ich hau mal voll rein, 15 Runden. Man weiß ja nie. Was haben wir für Wetter? Trocken und Sonnenschein. Das heißt, wir brauchen Slicks. Nehmen wir die harten. Und ansonsten, wir müssen ja eigentlich nicht ins Ding rein. Also zum Tanken müssen wir nicht rein, aber ja, weiß nicht. Mit den Reifen, wenn sie die abnutzen, dann müssen wir es eventuell wechseln. Werden wir schauen. Aber so können wir starten, gell? Okay. Und ich starte wieder als Letzter, gell? Weil ich kein Ding fahr, keine Qualifikation. Weil es sonst so lange dauert. Da hinten bin ich. Hier, der blinkt. Okay, ich mach wieder so. So kann ich nämlich besser fahren. Und Ampel, ah, die seh ich nicht mehr. Okay, ab geht's. Hey, was macht der? Hau ab. Du Geisterfahrer. Wo bremsen die? Da vorne. Oh, schön. Oh, ihr seid daneben. Hau ab. Jetzt muss ich mich wieder umstellen, weil zuletzt bin ich mit einem BMW gefahren, mit einem Tourenwagen. Und der hat ein bisschen andere Steuerung gehabt als der Ford Focus. Oh, da hab ich spät bremst, ha? Schön. Aber bin Siebter. Zwei hinter mir. Und wie gesagt, rechts rum läuft wieder die Zeit. Wir fahren ungefähr 12 Runden wahrscheinlich. Also so wird's wahrscheinlich ausgehen mit der Zeit. Und da vorne kracht's. Da hat's gekracht. Zwischen dem Mantini und dem Gelben. Der Gelbe, der war im letzten Rennen, war der auch schon ziemlich rabiat, gell? Ich seh gar nix. Den pack ich. Den pack ich, oder? Scheiße, nicht ganz. Nicht ganz. Noch nicht. Scheiße, das war die schnelle Kurve, gell? Die hätt ich packen können. Jetzt kommt der andere hinten, oder wie? Oh, schön. Jetzt wird er fast reingeknallt. Ui, da. Ja, schau, gewesen. Und ich muss immer wieder hinterschauen, weil sonst kenn ich mich nicht aus. Nicht, dass mich noch angreift. Jetzt müssen wir mal gleich in die Zielgerade kommen. Weißt schon, seht das? So, ich schau mal, dass ich in den Windschatten komm. Und dass ich mich ein bisschen anziehen lassen kann. Da geht es. Okay, zweite Runde und wir haben da fast 18 Minuten. Jetzt aber. Scheiße, noch net. Vielleicht hinten vorbei? Geht des? Des is irgendwo, scheiße. Mit meinem rechten Stick kann ich nämlich immer umischauen. Dass ich mich auskenn. Wo is er? Neben mir. Immer noch neben mir. Wo is er? Hinter mir. Gut. Bin Sechster. Jetzt is da der anner vor mir, der Gelbe, die Wespe schun. Aber nimmer lang. Oh. Bissje verbremst. Aber hat hingehaut. Fünfter. Und ich bin gar net so schlecht dran. Aber der Erste is schun weit vorne schun. Der is schun in der Kurve. Jetzt komm ich erst daher. Okay, hinten is in Ordnung. Ah, da muss ich halt bremsen. Da klang's, wenn ich vom Gas runnergeh. Dann komm ich da locker durch. Haarnadel. Ah, zu früh bremst. Allzu früh. Okay, Zielgerade. Und ich lieg ungefähr, ja, e Sekunde hinten zum Vordermann. Neue beste Runde war das von mir. Also persönliche Bestzeit. Oh, der anner greift an. Muss ich aufpassen. Und da vorne gibt's ein Überholmanöver, oder wie? Der Blaue. Neben dem Weißen. Er is vorbei. Ah, der Gelbe hinter mir. Ich könnt aber auch, Moment einmal. Ich könnt einmal die Namen einschalten, schau. Dann weiß ich, wie die Typen heißen. Dann brauch ich nimmer sagen, der Blaue da oder so. So, da is der Lenz. Geh weg, Lenz. Hey, hey, Bursch. Reiß dich bloß zusammen da hinten. Und da is der Lauterhall. Der is Dritter. Und der Chilton is Zweiter. Und der Erste, der is ziemlich einsam davon, gell? Schön. Wie heißt der? Barber. Er is Erster. Er braucht Konkurrenz. Muss ich aufholen. Aber wir haben noch Zeit, gell, zum Aufholen. Wir haben noch fast 15 Minuten. Schon noch möglich. Außer ich verbrems mich. So wie jetzt halt. Scheiße. Ja, passen. Der Lauterhall. Das Auto haben wir letztes Mal gehabt, gell? Den blau-weißen da. Oh, gut beschleunigt, schön. Gut beschleunigt von mir. Jetzt kann ich den packen, ha? Den Lauterhall, oder? Hat der so geheißen? Wo is er? Neben mir. Okay, is hinter mir. Bin Dritter. Aber lieg jetzt fast 3 Sekunden hinten. Zum Vordermann. Das heißt, ich muss jetzt exakt vorn gehen und, wenn möglich, immer wieder Zeit gut machen. Und vielleicht ein bisschen Risiko. Ah, die Haarnadel, da muss ich mal aufpassen. Haarnadel fahren und gleichzeitig quatschen ist tödlich. Das hab ich schon festgestellt. Aber wir haben Boden gut gemacht. 2,7 noch. Ah, das war zu früh, ha? War zu früh. Da vorn brauch ich gar nicht bremsen, da klang's, wenn ich vom Gas runnergeh. Wenn überhaupt. Ja, ein bisschen vom Gas runnergeh. Da klangt das. Okay, der anner is hinten. Paar Sekunden Vorsprung. War wieder zu früh. Das Problem is, dass ich bei der Haarnadel immer zu früh brems, weil wenn ich jetzt mit Ferrari oder so fahr, dann haben die natürlich viel mehr Power. Un da muss ich früher bremsen. Das hat ma irgendwie schon so angewöhnt. Un der Ford Focus is doch e bissel langsamer. Da klang's, wenn ich später brems. Aber ich laaf grad schön, 1,6 nur noch. Das klingt gut. Un über 12 Minuten noch zum Fahren. Fünfte Runden. Oh, diesmal war's besser. Nicht ganz so früh. Die einzige Sorge, was ich hab, is, dass ma vielleicht Reifen kaputt gehen. Also, dass sie sich abnutzen auf 12 Runden. Weil den Reifenverbrauch hab ich auf doppelt erhöht als normal. Aber er sagt mir das vielleicht nur. Also wenn die Reifen abgenutzt sind, dann quatscht mir der Typ aus der Box voll. Vor mir ist Chilton, 1,7. Ja, wird aufgeholt. Die hinter mir allerdings auch. Okay, wieder die Kurven. Grad vom Gas runter. Okay, han Nadel rechts. Das war spät, ha? Das war gscheit spät. Scheiße. Aber hat hingehaut. Hat gelangt. Und ich hab wieder Boden gut gemacht, vorn wie hinten. Jetzt kommt wahrscheinlich, ja, genau, die Dreierkurven. Da muss ich auch gar nicht so stark bremsen. Neue schnellste Runde, hey, schön. Die beste Runde hab ich gefahren. Heute der Schnellste. Aber den Sieg krieg ich trotzdem nicht, wenn ich nicht Erster bin. Wir haben noch 10 Minuten. Und man kann ja bei GTR kann man ja Ding auch fahren. Ein 24-Stunden-Rennen. Das kann man natürlich so einstellen, dass man wirklich 24 Stunden fährt. Man kann das natürlich auch irgendwie simulieren lassen, dass man die 24 Stunden auf 3 Stunden fährt oder so. Dann geht halt das Wetter, also hier der Wetteraufgang, also der Sonnenaufgang, schneller als sonst vorwärts natürlich. Aber wenn man reale 24 Stunden fährt, man kann natürlich dazwischen speichern. Das kann ich im Moment auch. Jetzt, wenn ich auf Escape drück, dann wird mir angezeigt, dass ich speichern kann. Ich kann also zu jeder Zeit im Rennen speichern. Natürlich praktisch. Und der Abstand hat sich wieder vergrößert, ja, 2,3. Aber die anderen zwei kämpfen schön. Der Blaue greift den Ersten noch. Chilton und Barber, die bekämpfen sich da vorn. Und hinter mir ist immer noch der Weiß-Blaue. Der Lauterhals, oder wie der heißt. Oder wie hat der geheißen? Lauterhall hat der geheißen. Und Vorsprung ist wieder auf 2,2 gewachsen. Allerdings hat dann, oh, schön. Der hängt mir am Heck. Oh, schön, da hab ich mich verbremst. Scheiße. Fatal natürlich. Können die anderen natürlich zum Vorteil nutzen, gell? 3 Sekunden fast wieder. Und langsam dämmert's, gell? Kommt mir so vor. Es dämmert. Denn den Wetterumschwung hab ich auch auf doppelt so schnell gemacht. Jetzt wird natürlich schneller dunkel und so. Müsst ich fast die Lichter schalten. Und glaab, dass die Strecke net beleuchtet is, oder? Do stehn zwar Scheinwerfer rum, aber ob die gingen, is die anner Frage. Des war net gut gefahren, ha? 3,3 Sekunden. 3 Sekunden Vorsprung. Und da hinten, was haben die für Probleme schon? 2,2, warum? Hat der einen Fehler gemacht oder so? Kann natürlich sein, gell? Ah, schön. Es is schon sehr dunkel. Ich glaab, ich loss mei Licht da. Seh ich mehr? Des war zu früh. Scheiße. 3,7. Oh, jetzt fahren se mir davon. Und der Barber, der is ja Zwotter schon. Der Chilton hat überholt. 6,5 Minuten noch. Mal schauen, ob ich noch mitmischen kann. Mag's bezweifeln. Müssen die besser fahren. Oh, scheiße, schön. Bin ich fast gestanden. Scheißdreck. So sollte man's am besten net machen. Ah, war net so fein. War net die schönste Kurvenfahrt. Aber die annern nutzen des aa net, gell? Die hintern kommen nimmer an. Vielleicht haben se ein Problem. Ei, ei, ei. War net schön, ha? War net schön. Ein Glück, dass mer net um Titel fahren. Der Vorteil. Oh, zieht's mir aus, schön. Oh. Ich mein, jetzt bremse ich ein bissel schwächer ab, aber hat die gut hingehaut. Und unsere Zeiten sind aa nimmer so gut, gell? Jetzt fahren wir 1,49 sind wir gefahren. Sonst hab ich immer 1,46 gefahren. Bin ich langsamer geworden. Einiges. Ei, ei, ei. Weit rausgekommen. Aber hat hingehaut. Vorsprung 1,7. Ah, schön, scheiße, jetzt haben wir's verloren. Jetzt hab ich's verschissen. Scheißdreck. Er überholt mich. Ich, blöder Hund, bin rausgefahren. Verbremst. Ein klassischer Verbremser. Aber ich muss sofort zurückschlagen. Den dritten Platz kann ich noch schaffen. Aber unter die ersten zwei komm ich nimmer. Wobei, was machen die da vorn? So weit sind die gar net weg. Jetzt komm, mitstarten. Ich komm aa net. Er zieht davon schön. Scheiße. Aber vorne den Haarnadel. Da kann ich den packen. Net ganz. War jetzt weit weg. Oh ja, is schon finster. Schon gescheit finster. Oh, Spätbrems, schön. Und abgekürzt hab ich aa noch. Ein Glück, dass er net schimpft. Jetzt, ha? Es war net fein, aber ich bin vorbeikommen. Bin wieder Dritter. Und Chilton is weiterhin Erster, vor Barber. Und ich kann den eiholen schön. So allerdings net. Verbremst. Wieder verbremst. Mir brennen langsam die Nerven durch. Deswegen verbremse ich mich. Und die ganze Meute hinter mir. Ja, Rückstand beträgt, ja, fast 2 Sekunden. Und wir haben noch, ja, es wird die letzte Runde jetzt, ha? Es kann die letzte Runde werden. Wenn ma die Zeit schon anschaut. 1,40 haben wir noch. Ja, eine Runde noch. 11. Runde ist die letzte. Also, letzte Runde, wie gesagt. Jetzt hätte ma noch eine Chance. Oder sollte ma uns noch eine Chance erarbeiten, dass ma vielleicht nochmal angreifen können. Dazu müssen ma aber alle kommen. Das ist das Problem. Ich komm nicht ohne. Bin zu langsam. Ja, das hat passt. Ja, gut ausgeschaut. Und der Rückstand ist 1 Sekunde nur noch. Nicht einmal. Das kann nochmal spannend werden. Genau wie im letzten Rennen, ha? Da haben wir auf der Zielgeraden noch den Ersten überholt. Da ist Barber. Was haben die für Probleme? Das Rennen ist noch nicht vorbei. Ja, war nicht schön von mir. Und ich komm wieder ohne. Scheiße, bin ich rausgefahren. Komm ich vorbei, ha? Ja, ein Problem, schon wieder Barber. Ja, ein Problem. Ein Zweiter. Oh, da bin ich schnell unterwegs. Scheiße. Nein, pack ich nimmer, oder? Das pack ich nimmer. Aber bin Zweiter. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Danke, danke. Bin Zweiter geworden. Barber hat nachgelassen. Er hat lange Zeit hat er das Feld angeführt. Aber Chilton war um einiges besser. Und wir haben uns gut vorgekämpft, gell? Trotz Fehler. Jetzt haben wir noch die Ehrenrunde. Machen wir mal so. So kann ich gar nicht fahren, gell? Hab ich schon mal gesagt. Schön, verbremse mich. Oh, schön. Gottes Willen. Da seh ich nix. Machen wir so. So ist mir am liebsten, da kann ich mir alles einschätzen. Wie ich die Kurven anfahren muss. Also wir fahren grad noch Ehrenrunde. Wir müssen nochmal rundum und dann in die Box rein, damit das Rennen beendet ist. Dir geht bald der Sprit aus. Komm nächste Runde rein zum Tanken. Ja, ja, komm schon. Bin schon auf dem Weg. Müssen die doppelt so viele Runden fahren, oder? 24. Dann muss ich mindestens einmal tanken fahren. Das macht natürlich die ganze Sache wieder spannender, gell? Weil sich das ganze Feld durchmischt. Wobei wir sind bloß neun Autos, gell? Da ist es nicht so interessant. Aber wenn dann, weiß nicht, 20 Autos mitfahren. Oh, Entschuldigung, tut mir leid. Bin am Affe gefahren. Warum bremst du da, du Depp? Warum bremst du da ab? Shit, jetzt hab ich ihm das Auto beschädigt. Gottes Willen, schön. Ich hoff, der schickt mir nicht die Rechnung. Ah, da ist die Box. Moment einmal. Hey. Schau einmal. Der blöde Hund hat mich runtergerennt. Gibt's noch Action am Schluss raus? Du einer oder wer? Hau ab. Ja, Moment, nicht drängeln. Da stehen se. jetzt an zu bremsen. Was? Ah, da, ja, gut. Ja, wir sind unter die ersten drei gekommen. Wer hat die beste Rundenzeit? Wir net, schön, oder? Na. Der Lenz. Aber wir sind auf jeden Fall Zweiter geworden und bei der nächsten Folge fahren wir dann mit einem anderen Fahrzeug. Aber das alles in der nächsten Folge. Bis dann. Servus.